... und, äh, sie heisst, proknedelig. Edelste Knedelode, wo gibt, Kropp nach MC Kloppstock, hymnisch zu singen. Ach, edelweiss wie das Hinterteil eines Knopfels, saugend und mit Soße kommst du daher, jugendlich beinahe, mit einem Nimbusknepa, der ein gemeinfreies Gulasch getunkt, den erogensten Hauptgedanken der generisch-feminin-Schöpfung diebest vorwegdenkt. Alle Wege zwischen Brunnen und Prag führen von Brunnen nach Prag. Und wenn auch die Ufologen logen, es gibt sie doch, die Ufologen, ein Kompromiss. So auch du zwischen Nudeln und Wapfeln. Hallo, Doris, sangen Hirtzels Daphne einst, die gleich so inniglich liebte, wie die Schwingungsmuster der Eigenknedlerin im Kloster auf Madagaskar. Göttin, Mampfe, du Alabaster, ungeheuer selbst erscheinst uns, Schwester des zärtlichen Überbisses, Terror-Vibe, fight the ring against Krokost. Wenn dein Broden sagt, ihn zu uns führt in Regelschmerz, der Schlemmerkord, Hunger. Motherfucking Knädel, du allein machst das Fall und fühlst zum anderen sein, es gelt sich der Pullover, ein schöner schwebender Magestein von 90 Kilo. Er ist beim Kaummerken, wenn ein Unterschied entzaubert sich dein Mundgebiet. Prallbäckchen, selten Stunden, Elisium, du letzte kranke Schranke, Weltenbrach, dich weggedacht, es wäre Nacht beim Fressen. Mit stolzer Brust und Fäusten, Mund, gut-foddering Knädel, so viel Danke, Danke, Danke und... Applaus